Ja, hier musste heute Nacht ein Federvieh sein Leben lassen. Ganz viele Federn schwimmen auf dem See. Oh Gott, die arme Möwe, zumindest ihr Federkleid ist über den ganzen See verteilt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott.